Hallo AFOPS, herzlich willkommen im Noppenstein-Studio. Ich bin der Dirk. Und ich bin der Niklas. Genau. Und wie ihr seht, es geht um Star Trek. Ganz genau. Wir haben nämlich jetzt alle Sets da. Alle der dritten Welle. Die sind jetzt alle verfügbar. Jetzt komplett. Also das ist nicht alles, das sind die, die noch gefehlt haben. Genau, den Rest seht ihr hier alles so im Hintergrund stehen mit ein paar Sachen der anderen Welt. Ja. Haben wir euch ja auch schon in Videos gezeigt. Die 4 sind jetzt auch endlich verfügbar. Und wir gucken uns heute davon genau 2 an. Richtig. Nämlich dies. Genau. Und dies. Richtig. So, und für die beiden gibt es dann nochmal die 2 Klopper hier, die stellen wir mal raus. Die kriegen dann, wie gesagt, ihre eigenen Videos. So, ich freue mich, endlich sind die Sachen da. Wir fangen mit dem Kleinen an. Fangen wir mal mit dem Kleinen an. Ja, das ist eine kardassianische Galor. Also Galor-Klasse. Galor-Klasse, ein Schiff der Galor-Klasse. Wie es heißt, wissen wir nicht. Ist wahrscheinlich irgendeins. Die haben ja... wahrscheinlich ist es Gul-Dukats-Schiff. Gul-Dukats-Schiff. Ja. Dann hat es wahrscheinlich den Dominion-Krieg sogar überlebt, oder? Weil ich glaube, sein Schiff wurde das zerstört. Ich weiß nicht. Ich bin mir gar nicht sicher. Also es gibt ja reihenweise Folgen, wo er mit irgendeinem Schiff ist. Die sind massig in der Serie zu sehen. Und deshalb haben wir auch ein niedliches kleines Modell davon gemacht. Und ja, wie ihr seht, und hoffentlich seht ihr das genauso wie wir, ist es uns ganz gut gelungen. Ja, hat diese typische, was ist das für eine Form? Hummer? Ja, da hatten wir schon mal drüber geredet. Also, wir sind eher so beim Rochen geblieben. Rochen, keine Ahnung. Also es ist irgendetwas, ein marines Design, würde ich sagen. Also das Ding kann mit Sicherheit unter Wasser genauso gut wie im Weltraum. Ja, den Sockel, ja, ihr kennt das ja, der Sockel ist quasi das kardassianische Emblem, also das Emblem der Gruppierung ist das immer bei uns. Und jetzt wundert ihr euch vielleicht über die Farben. Das war bei dem Schiff tatsächlich etwas aufwendiger, da eine passende Farbe für zu finden. Ja, weil die sind irgendwie, wie soll man das formulieren? Die gehen so ein bisschen ins Orange vielleicht, bräunlich eigentlich. Aber eigentlich passt keine Bausteinfarbe so wirklich hundertprozentig. Und deshalb gab es von dem, es gibt auch Szenen, da sehen die Dinger fast braun aus. Ja. Deshalb haben wir da tatsächlich, keine Ahnung, wie viel, 4 oder 6 Farbmuster. Bestimmt, also wir sind sehr viele Farben. Also es waren haufenweise Farben, die wir da dem Lizenzgeber eingereicht haben. Und der Lizenzgeber hat sich letztlich für die hier entschieden. Und ich denke, es ist eigentlich auch ganz gut. Also das war auch das, was wir am besten gefunden haben, hat uns am besten gefallen. Kommt ja auch immer bei den Farben auf die Beleuchtung an. Genau, also richtig. In der Filmszene. Das ist sowieso. Also wenn ihr wüsstet, wir kriegen ja die Studiomodelle als Referenz gezeigt. Wenn ihr wüsstet, wie die Dinge teilweise in echt aussehen und wie man sie aus der Serie her kennt, da denkt man so, was ja, ich sag nur, Deep Space Nine wirkt immer eher so ein bisschen bräunlich. Ja. Das Ding ist grau. Ja, es ist grau. Das Studiomodell ist grau. Aber sie sieht in der Serie eigentlich so bräunlich aus. Ja. Aber gut. So ist das halt. Hier steht auch wieder, wo es herkommt. Genau. Next Generation. Ja. Weil da kommen sie tatsächlich das erste Mal vor. Richtig. Die Kardassianer und eben auch in deren Schiffe. Also kein Fehler. Ja, genau. Man sieht sie natürlich in DS9 ein bisschen öfter. Ja. Und auch ein paar davon platzen. Aber das eine oder andere. Ja. Geht zu Bruch. So. Eine kardassianische Galor und die macht sich auch gleich auf den Weg. Ach nein, warte, wir haben ja noch. Ich habe ja noch. Du hast noch was, ich habe auch noch was. Also hier die Verpackung. Ihr kennt es, ein rechteckiger Kasten, wie gehabt. Vielleicht sollten wir mal einen runden Kasten machen oder einen kardassianisch geformten. Ja, ist egal. Stell dir mal vor, das Ding in der Form von dem Emblem. Ja, das wird, also gut, das ist eine Herausforderung. Ich wollte gerade sagen, ich habe keine Ahnung, wie man das machen würde. Vielleicht kommen ja noch ein paar Wellen und vielleicht machen wir das ja mal. Mal gucken. Also ich möchte nichts versprechen. Wie gesagt, hier der Kasten, Vorderseite, auf der Rückseite seht ihr nochmal ein paar Details. Ja, genau. Und auch hier wieder TNG-Symbol, ne? Hatten wir ja gesagt. Wisst ihr Bescheid. Dann habe ich nochmal die Anleitung. Sieht halt aus wie die Verpackung im Grunde genommen. Und ihr kennt es. Ich guck mal eben hier. Ich wollte gerade sagen, wie viele Star Trek-Anleitungen haben wir jetzt in die Kamera gehalten? Ich habe keine Ahnung. Aber trotzdem, für die Leute, die es halt vielleicht noch nicht gesehen haben. Genau, für die Neuen unter euch, die das noch nicht erlebt haben, das sind die Anleitungen schön wie eh und je und der vorherige Bauschritt immer verblasst. Genau. Ja. So, dann komme ich mal ganz kurz zu den harten Fakten, wenn ich jetzt die richtige Karte finde. Das sieht so aus. Ja, also das letzte unserer Minimodelle. Der Kameramann sagt, stell's doch mal hin. Also Kameramann gab mir ein Zeichen, so dass das nicht auffällt, dass er mir eins gab. Und genau, also hat jetzt keiner mitgekriegt. Gut. So steht er da.
Also, das letzte unserer Mini-Modelle ist jetzt endlich erhältlich. Es ist das Star Trek Cardassianische Galor-Klasse, ist ein Bluebricks Pro, hat die Setnummer 104963, hat 144 Teile, kostet 10,95 €, ist 16 cm lang, 8 cm breit und 9 cm hoch und es ist entspanntes Bauen. Ja, also da, ja. Es ist ein Minimodell. Ne, da ja. Gibt es nicht viel, wo man sich irgendwie. Egal. Ja. Und dann kommen wir doch mal von klein nach groß. Das ist dann schon wieder eine andere Hausnummer. Genau. Ja. Das ist das Gadget aus der dritten Welle. Genau. Das einzige Gadget aus der dritten Welle. Ist ein bisschen größer. Das klingonische, gut, es hat 1:1. Also das ist das klingonische Disruptor-Pistolengewehr. Ja, ich erinnere mich, dass du auf der Destination Star Trek auch ein paar andere Klingonen mit, sagen wir mal, ich nenne es mal Disruptorgewehren aus anderem Material. Also quasi, das waren Resin-Modelle, die so ziemlich 1:1 die Größe, also was die Größenverhältnisse angeht, das war ja schon bei der Phaser Rifle so, also da sind wir ziemlich dicht dran. Und auch was die Optik angeht, sind wir da ziemlich dicht dran. Also die meisten Klingonen, die uns da auf der Destination über den Weg liefen, die waren uns natürlich waffentechnisch total unterlegen, weil die hatten einfach nur die Pistole genau. Ohne den Gewehraufsatz. Ja, aber das kann die hier auch. Also du kannst ja mal demonstrieren quasi. Ja, denn wenn ihr sagt, also das Gewehr brauche ich eigentlich gar nicht, könnt ihr auch das ganze Teil abnehmen. Genau. Dieses Schulterstütze? Keine Ahnung, was da drin ist. Also es hat Knöpfe und also da ist mit Sicherheit verstärkt, dass das Ganze nochmal, sonst hätte es ja keinen Sinn, wenn es nur eine Schulterstütze wäre. Es tut auf jeden Fall irgendetwas. Garantiert. Man braucht es, ohne und das so geht's nicht. Habt ihr quasi die Pistolenversion, wie man sie auch sehr, sehr häufig in den Serien sieht. Mit dem Abzug am Daumen, ja? Also ja, genau, der Abzug wichtig. Ist hier. Richtig, ja. Das ist, das ist also sehr wichtig. Nicht, wenn ihr euch eures Lebens erwehren müsst, quasi, dass ihr ins Leere greift. Der Klingone zieht mit dem Daumen ab. Weil hier unten, da ist nichts. Da ist nichts. Also, ihr könnt es versuchen. Warum aber eigentlich? Keine Ahnung. Ist so ein Klingonen-Ding wahrscheinlich. Die Klingonen unter euch dürfen uns das gerne in die Kommentare schreiben. Ich frage mich nur immer, wenn ein Klingone ich meine, Klingonen kämpfen ja häufig. Ja, die haben doch auch eine Handschuhe an, weißt du, so richtige. Ja, aber wenn der seinen Daumen verliert, dann also. Oh Mann, dann ist er. Ich meine, weißt du, wenn du deinen Finger zeigen, dann kannst du ja immer noch den anderen oder den nächsten. Er kann ja dann so und so. Achso, du meinst, er steht. Ja, so. Ja, gut, kann sein. Ich habe keine Ahnung. Oder er macht es irgendwie mit dem Kopf, keine Ahnung. Und löst dadurch den Schuss aus. Man weiß es nicht, es geht bestimmt. Ja, die kriegen es bestimmt irgendwie hin. Bin ich sicher. Ja. Jetzt ist natürlich so eine Sache, wenn ihr jetzt nur diese Pistole habt, dann habt ihr hier oben dieses... Sieht doof aus. Ja, genau. Was soll man damit? Das ist bei der Pistole nicht dran. Hier ist natürlich das Gegenstück, das ist halt für den Schultergurt eigentlich. Ihr habt hier 2 Teile dabei, diese Slopes. Ja. Ihr könnt diesen Ring halt rausnehmen, macht diese 3 Teile ab und könnt das durch die Slopes ersetzen. Dann habt ihr hier oben halt eine... die Pistolenvariante halt ohne Bügel für den Gurt. Könnt ihr natürlich auch machen, wenn ihr jetzt das Gewehr wieder da rausbaut und ihr wollt das Teil nicht haben, hier oben, könnt ihr das natürlich auch abnehmen. Ja. Das ist ja gar kein Problem. Und das hier könnt ihr auch abnehmen. Steht im Übrigen auch in der Anleitung, es gibt beide Versionen davon. Also da liegt auch eine was kommt dann dahin? Keine Ahnung. Also hier wird einfach nur der Ring abgenommen. Achso, der wird einfach also weil wir haben uns ja, wie gesagt, die Modelle natürlich angeguckt und wenn diese Halterungen nicht dran sind, ist hier oben wirklich glatte Fläche, aber hier ist dann einfach eine Öse, wo der Ring drum ist. Diese Öse, okay, verstehe. Ja. Also kann man machen. Ja. Also dementsprechend, wie gesagt, es wird auch in der Anleitung gezeigt, die beiden Varianten. Genau. Und ihr seht es schon, der Standfuß, ähnlich wie beim Phaser-Gewehr, nur dieses Mal in Dark Bluish Grey, weil die Waffe selber halt schwarz. Das hätte halt ein bisschen doof ausgesehen. Wir haben es uns erstmal angeguckt und man hätte das wäre total Also wir hatten das Ding in schwarz hinten in der Werkstatt stehen und haben dann kollektiv entschieden, dass das so nichts taugt, weil mal blöd gesagt, es hätte dann ausgesehen, als ob es zur Waffe gehört und das ist halt nicht so. Ne? Genau. Also jetzt ist nur schwarz, was zur Waffe gehört. Hätte halt komisch ausgesehen. Genau. Und hier unten haben wir auch wieder die Herkunft. Jetzt muss ich mal eben kurz gucken. Deep Space Nine.
Da kommen diese Klingonengewehre. Sie kommen auch in Filmen vor. Ich muss gerade überlegen, ich glaube im 3. Jetzt tu nicht so, als ob du weißt, in welcher Filmszene das vorkommt. Ja, natürlich, wenn sie sich. Welcher ist denn das im 3., wo sie sich. Ja, doch, das ist doch hier. Ja, welcher ist denn das im 3.? Ja, der 3. Ja, Film. nein, im 3., wenn die Klingonen sich auf die Enterprise beamen, kurz bevor sie die Selbstzerstörung aktivieren. Ja, das ist. Da haben die auch solche Gewehre dabei. Das ist im 3. Ja, das ist im 3. Ja. Siehst du, ich hab's gewusst. Ja. Wow. Also. Gut, okay. Okay. Die Waffe kommt auf jeden Fall, sie kommt auf jeden Fall auch auf DS9 vor und dementsprechend, ja. Ein kleiner Karton. Formschön wie eh und je, etwas größer, ja. Und die Rückseite? Genau. Kennt ihr? Ja. Gut. So, haben wir den auch abgehakt. Zur Anleitung, es ist halt eben dasselbe wie Dings. Ich weise nur noch mal eben darauf hin, hier irgendwo seht ihr, wenn ich die Seite jetzt finde, da. Genau. Hier habt ihr dann auch quasi abgebildet, wie ihr die beiden Versionen, wie ihr das abnehmen müsst und was ihr dafür also es ist total kompliziert. Der Umbau erfordert eine detaillierte Anleitung. Wir haben da 2 Doppelseiten quasi für in der Anleitung extra Platz freigehalten, damit das auch jeder hinkriegt. Ja. Wir erwähnen es trotzdem nochmal. Also ich glaube, das braucht es nicht unbedingt, aber nur der Vollständigkeit halber ist es trotzdem drin. Genau. Darf ich jetzt die Setkarte vorlesen? Möchtest du die Setkarte? Ja, ich würde gerne, weil du nämlich die schon wieder... Okay, wenn du meine Schrift lesen kannst. Ist das klingonisch oder was? Okay, nein. Spaß beiseite. Jetzt wird's ernst. Also Star Trek Klingon Disruptor Gewehr seht ihr hier und das ist ein Bluebricks Pro mit der Setnummer 104964 für 89,95 € und die Abmessungen sind 61,5 cm in der Länge, 19,5 cm in der Breite und 23,5 cm in der Höhe und ja, es ist entspanntes Bauen. Ja, also man baut so vor sich hin, ja, und am Ende ist es fertig. Das wäre gut, wenn es am Ende fertig wäre, oder? Ja, toller Tipp, am Ende ist es fertig. Ja, meistens ist es gibt auch Sets, die sind gar nicht so entspannt, deshalb gibt es hier bei uns auch die Kategorie spaßbefreit, die wir allerdings wahrscheinlich noch nie gebraucht haben. Es wird nicht jedes Set fertig, ja, also ich habe selbst zu Hause welche, wo ich mir zwischendrin gedacht habe, meine Güte, also nee, sorry, aber kein Bock mehr. Die waren aber nicht von uns, muss ich dazu sagen. Das ist gut. Also das ist entspannt, das heißt, ihr kommt dann ganz gediegen am Ende an und merkt dann irgendwo, ich bin ja schon fertig. Und tada! Okay. Ja, wollte ich nur mal sagen. Ja, ist ja alles gut. Kann man doch mal erwähnen. Ja? Ja. Ja, und jetzt? Ja, jetzt machen wir Schluss, oder? Ja. Wir können nochmal, also nochmal. Zieh das doch nochmal irgendwie rein. Was hat denn den Delta-Flyer gelassen? Der Delta-Flyer, ja, den hat unser Kameramann einfach so weggemacht. Ja, weißt du, da will man das hier nochmal kurz so ins Bild schieben, um nochmal zu zeigen, was jetzt alles da ist. Und dann werden uns hier die Sachen vom Tisch geklaut. Dann machen wir doch gleich mal so wie im Thumbnail so. Machen wir so dumme Gesichter? Keine Ahnung, ja, okay. Nein, lieber nicht. Also wir stellen es einfach nochmal dahin. Genau, das ist quasi der Rest der Welle in seiner ganzen Pracht. Alles jetzt da. Wie gesagt, zu den beiden kommen noch Videos. Richtig. Machen wir noch. Und, die werden ein bisschen ausführlicher. Ja. Dann würde ich sagen, für heute war es das aus dem Noppenstein-Studio. Noppensteine kann man nie genug haben. Demnächst gibt es noch mehr. Viel Spaß beim Bauen. Macht's gut. Ciao. Hoppla. Oder so. Ja, irgendwie. Ja, irgendwie, oder? Was weiß ich, keiner. Vielleicht so. Einfach nur so. Hoppla. Müssen wir die Tamara fragen, die weiß sowas. Die weiß das garantiert. Ja. Die hätte das Video wahrscheinlich auch auf Klingonisch machen können. Ja, richtig. Ja. Also wir gehen nur in Sprachkurs. Es reicht jetzt, wir sind fertig. Ja, ist gut. Ja. Ciao.